So, weißt du, so, ist gut, ihr müsst jetzt euch alle parat machen, so. Ah, danke viel, viel mal. Nein, danke viel, viel mal für den Support. Damen und Herren, egal wer gespendet hat oder giftet hat, egal wie viel, scheißegal, auch wenn ihr nur im Chat sind, danke vielmals, sind ihr heute da und schaut das Ganze. Ich bin natürlich auch glücklich, dass es so gut bei euch ankommt und die ganze Planung und das ganze Geld, das ich reingesteckt habe, nicht für nichts ist. Ja, also von meiner Seite aus können wir eigentlich weiterfahren. Als Nächstes darf ich euch vorstellen, zwei Kollegen schon seit der Schulzeit. Haben wir gerade das erste Mal haben wir den Isma. Was läuft, was läuft? Diese, ist alles gut, Bro? Ja, Bro, Da ist gerade das Mic, das läuft auch gerade, Bro. Ciao. Und der Gris, Sali, hoi. Alles gut. Tipptopp. Freut mich. Ja, Lucky, Alter. Also kurz, die Leute, die die zwei Herren nicht kennen, wahrscheinlich ein paar von euch, wir kennen sie schon seit der Schulzeit und sie haben schon länger jetzt, machen sie gerne Musik und sie machen auch richtig professionelle Videos. Ich fühle ihren Sound übertrieben. Und also es ist nicht einfach so, dass ich ihn fühle, weil es jetzt Kollegen sind, sondern weil es auch wirklich viel Herzblut dahinter steckt. Vielmals, Bro. Auch die Videos brutal produziert von Eigengrau. Und ja, ich habe gedacht, ich bringe euch mal da hin. Ich weiß nicht, wenn ihr vielleicht ein bisschen erzählen, so, was hat euch ein bisschen dazu gebracht zum Rap? Also, ich muss zuerst sagen, bevor ich mal irgendetwas sage, ich will sagen, der Fipsi und all seine Jungs haben immer mich supportet. Das habe ich immer wichtig gefunden. Und dann habe ich mit der Zeit das mitbekommen mit dem ganzen Streamen und so. Und ich habe gemerkt, er macht es mit Herzblut. Und dann eben bin ich auch mega froh gewesen für die Einladung, Bro. Danke für das auf jeden Fall. Und zum Rappen, einfach aus Spaß. Also ich habe immer gerappt gehabt. Auch in der Primar, wir haben immer gesagt, ich hätte einen Tick oder so, weil ich die ganze Zeit irgendwelche Lines am Rappen war. Und ja, dann ist mir halt irgendwann dazu gekommen, Texte schreiben, Songs machen, dann hat man Kollegen getroffen, wie ich, der Christian. Und ja. Also eigentlich, also erstmal auch danke für die Einladung. Eigentlich ist der Isma hat nie gerappt gehabt. Ich und der Aldo haben gerappt. Ja, alle wissen, ich habe schon in der Primar. Ja, aber ich und der Aldo haben gerappt gehabt. Genau, ja. Und dann ist er mal mit dazugekommen. Und wer ist der dann drauf? Ricky J. Ricky J, genau. Ricky J war das Erste gewesen. Sie zwei. Und dann habe ich sie gefahren und ich dachte, ja, ich fahre ja nicht für nichts. Ich habe gerade ein paar drauf. Genau. Ja. Dann ist es gekommen, ja. Und dann mit der Zeit ist dann unser Kollege der Aldo hat sich dann mehr auf Fußball konzentriert, weil er auch den Transfer hat und so. Könnt ihr auch mal supporten, Aldo Amendola. Und ja, jetzt sind wir weiter am Machen und Vollgas am Geben und mit Leidenschaft, mit Herzblut und wir wollen Gas geben, weil rappen kann ja jeder. Jeder kann kommen und rappen, aber in ein paar Jahren sehen wir ja, wer Killy Milli gemacht hat und wer dann wirklich im Studio war. Ja, ihr habt auch etwas Neues, oder? Ja, wir haben auch etwas Neues, das wir nachher eventuell könnten da zeigen. Selbstzerstörung aktiviert. Ui, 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 ui. Okay. Das ist wirklich noch. Hey! Jawohl! Ui, ui, ui. Der Schuss kommt. Oi, da holt er Ganz einen. schön. Wir können darüber diskutieren. Ja. Habe ich wacht. Musst das Wasser ein bisschen zuerst. Oh mein Gott! Jawohl! Der war wunderschön gewesen, hey. Come on, boys. Sagen. Macht das Schade. Pinch. Der eine Rapper steht Licht im Bild. Das ist der Das ist der Ismail Ismail Can Metin. gewesen, Dann ihm bitte entfolgen auf Instagram gerne. Ja, Mann, Isma, Alter! 3 von 4. Entfolgen dem nicht mehr. Nein, das ist sehr. Hat wirklich gut gemacht. Ja. Schön rausgeholt diesmal, aber schon nicht im Bild. Ja, Mann! Sie können kontern, Bro. Ja! Sie! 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 Das war wunderschön gewesen, hey. Das war wunderschön gewesen. Ja, Alter, ich hab den Punkt schon geschmeckt, Alter. der ist wirklich wunderschön gewesen. Alter, den Ja, schon Mann. geschmeckt. Ist eigentlich der Booster, den du reinmachst. Ich schwöre fast. Easy. Achtung, nein, der Marco hat eine Belohnung, wenn er trifft. Achtung. Jetzt schießt er immer besser. Bitte, jetzt einmal nicht. So, Einmal nicht. der trifft nicht. Ja, Mann! Wir sind back! Wir sind back! Wir sind back, Alter! Wir sind back! Nein, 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 es geht weiter. Ja, einfach Ball wieder zurück. Du musst den Ball wieder zurückgehen. Jungs, kann nicht sein, in dieser Zeit können wir selber Kann geliefert, aber. Nein. Jawohl! Zum dritten Mal der Mergi. Bro, sicher nicht, Alter. Jetzt kommt er! Sicher nicht. Nein. Ja, Mann! Schade, schade, schade. Egal, du, wir haben uns das Beste gegeben. Sehr gut gespielt, Bro. Sehr schön gewesen. Alter, ich hätte können klappen, bevor ich zweimal, Alter. Ich habe einfach nicht getroffen. So, dann wäre eigentlich gerade Bierpunktzeug abräumen, Tisch parat machen für Quiz und dann announcen wir den nächsten. Gut gespielt, gut gespielt. Aber leider nicht. Also, als nächstes dürfen wir euch announcen. Jemand, der auf TikTok unterwegs ist, also überall, er ist Ambassador bei Steg. Ich habe ihn letztes Mal dürfen kennenlernen über den Chat. Ich habe ihn einfach mal angeschrieben gehabt und er hat eine coole Sache gefunden, was wir da aufziehen. Und jetzt darf ich euch vorstellen, den Steve Merson. Sali, Hoi. hoffe, gut angekommen. Der Isma verliert. Sind ihr parat für die Show? Ja, ich denke es schon, oder? Finde ich gut. Okay, also. Ja, gell, für die Leute, die ihn nicht kennen, genau. Die mich nicht kennen, ich bin Steve Merson aus TikTok. Ich mache Interviews auf der Straße und so weiter. Also Grüße nach Kloten und Winterthur. Finde ich Grüße gut, Seebach. genau. Und auf dem Gaming-Kanal mache ich einfach so ein bisschen Testsachen, genau, für Gaming. Okay, wir gehört. Wir starten mit der ersten Frage. 1966 gab es die erste Übertragung über Satellit. Die Band Beatles brachte welchen Song? Bro! Alter, Jahrgang 97, Mann! Bro! Ja, meine Mutter wüsste es jetzt. Ja, kannst Ja, du gerne meine auch, anrufen. Ah, okay, ich nehme Telefon, Telefon-Joker? Telefon-Joker, ja. Wird eingewählt. Telefon-Joker. Ja, hoi, ich bin da gerade in einer Quizshow. Auf jeden Fall. 1966 ist das erste Mal über Satellit übertragen worden von den Beatles. Mit was? Weltweit, Oder weltweit. jedes Land. England ist dabei gewesen und hat gebracht einen Song von den Beatles. Ein Song Live. von den Beatles. Mit Anfang 10. Hä? 10, Okay. 9. All You Need Is Love. Ja, richtig! Jawohl! Hey, Ehre Elfi! Danke, danke, Mann. Super! Danke, danke. Wunderbar, Jungs! Mutter regelt. Haben wir jemanden, der aufschreibt auf dem Blatt? Wir haben drei Firmen. Eine davon kommt aus der Schweiz. Razer, Corsair, Logitech. Logitech. Genau. Bufus! Ja, Mann! Isma! Isma! Logitech ist ein Sponsor von dieser geilen Game Show, von dieser geilen Show. Und ist aus der Schweizer, La Bella Svizzera. Und Also- ich habe gehört, es gibt etwas zu gewinnen. Genau. Steffi, DP Blondie, ist Logitech Schweiz-Partner. Ich habe sie angeschrieben, ich kenne sie durch esports.ch. Merci vielmals, Steffi, für die Bereitstellung. Ich bin nicht gefasst darauf gewesen, was in diesem Päckchen ist. Ich dachte, etwas Kleines. Kommt so ein riesen Päckchen über, dort sind drei Headsets drin, eines in weiß, eines in schwarz und also es sieht wirklich recht fancy aus. Und vor allem dann noch on top einfach mal dreimal Drei Streaming-Cams, Alter. Und es ist die geilste Kamera, ich habe sie selber im Betrieb. Steffi, vielen, vielen Dank. Logitech auch, vielen, vielen Dank, dass ihr uns glaubt. Danke vielmals für das Vertrauen und ja, danke. Bonusrunde. Zuschauer, ihr könnt wieder entscheiden, wer es besser macht. Und zwar müsst ihr sagen, EA Sports in a Game. Wer es besser macht, der gewinnt. Ich möchte schnell einen Schluck Red Bull haben. da. Ja, ich sitze schon auf EA Sports, it's in a game. Oh! Okay. Stormy, komm. Gib alles, gib alles. EA Sports, to the Game! Ha! Jungs! Ich glaube, das Ja, die ist eine klare spammen Sache. sie eh schon, bevor er überhaupt angefangen hat. Oh, ist auch besser gewesen. Jawohl, das ist der Punkt für die Fisi. Aber das ist Hat Spammen mich schon vorher. gefreut. Hat mich gefreut. Also ehrlich gesagt, Wie viel der Geburtstag ist die Schweiz? Also, wie alt wird sie? 1000. Genau, wie alt wird die Schweiz? Danke schön, Regie, danke. Ihr könnt schätzen, sag irgendeine Zahl. Sag eine Zahl. Jetzt musst du auch noch wissen, wer die Schweiz also geboren ist. Ja? Also gegründet. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Einfach eine Zahl jetzt. 110. Oh. Denkst du, die Schweiz ist 110? Oh. Das gibt einen guten Clip. Okay, du kannst noch sagen, wie. Was wäre das Richtige? Das ist jetzt gewundert. Bitte nochmal, wie viel? Weil ich habe es gar nicht gehört. Dann ich schaue mir jetzt 50 und 110. Die richtige Antwort ist Clipet den Scheiß, 37. Jungs, ihr hört mich. 20 Minuten hat vor 2, 3 Jahren mal eine Umfrage gemacht. Statistik, wo gibt es den besten Döner von der Schweiz? Da ist einer gewählt worden. Welcher ist der? Oh. Regie, Oh. Regie, Regie. Jetzt will ich aber richtig hören. Ayverdis. Jawohl! Bravo! Schreib einen Kommentar. Ayverdis. Also mit ist Jimmys. Schreibt einen Kommentar, wo ist der beste Döner, ihr könnt entscheiden. So, jetzt gehen wir zum nächsten Thema. Der Mbappé hat Elfmeter geschossen. Gegen den Sommer. In welcher Ecke? Links. Richtig. Ja, Mann! Bam, bam! Alter, ich schaue doch nie einen Shooten, Mann. Der Poppe! Das ist der Sommer unglaublich gut gewesen. Wirklich, also Weltklasse. Aber das nächste Mal, gell, passen, dass nicht am Boden sind. Also, Die nächste bitte, die nächste. Die nächste. So, der 8832er aus der Region für die Region und der Türsteher breiter als alles, was ich je gesehen habe. Wie viele WM-Titel hat der Ronaldo? 0. Richtig. Die nächste bitte. Star Wars. Wir machen weiter mit Star Wars. Okay, also mein Name ist Stormtrooper, herzlich willkommen. Finde ich gut. Wenn ich jetzt Wo abkacke, ist der dann habe Helm? ich glaube komplett verloren. Er hat dem die Ei vergessen, finde ich nicht gut. So, also. Das musst du aber wissen jetzt, sonst bin ich richtig enttäuscht. Als Stormy. Und jemand anders ist, weil wenn ich jetzt verkacke, habe ich verloren, weil es geht um Star Wars. Der Darth Vader, kennt ihr, oder? Ja. Er sagt zum Luke welchen Satz? Ich bin dein Vater. Ich bin dein Vater. Ja, und jetzt noch ein bisschen mit Stimmung. Ich bin dein Vater. Genau. Hallo Vater, hallo Mutter. Richtig, Punkt an Stormy! Er hat seine Ehre bewahrt. Alter, mir ist das echt ganz raus. So. So, jetzt, meine Damen und Herren, wir kommen zur allerletzten Frage von dieser Quizshow. Ihr könnt entscheiden, wer es besser macht. Es ist Bonusfrage, es ist Zuschauer. Ihr kennt alle. Du bleibst bitte da, nicht weglaufen. Ja, ich bin nicht weg, Du bist ich nicht drehe der nur weg. Forrest, ey. Also, ihr kennt den Film Terminator 2. Nein. Was, nein? Ja, Terminator kenne ich schon, aber den Okay. Arnie kenne ich Gut. auch, aber den Film kenne ich nicht. Da gibt es einen Spruch, wo er sagt: Hasta la vista, baby. Aha. Genau, und den könnt ihr jetzt gerne in die Kamera machen für die Zuschauer, wer es geil macht. Wie viel wird schon Physik gespannt? Okay. Spruch Hasta la vista, baby. Aber in die Kamera, für die Zuschauer, für die Zuschauer. Okay, ist gut. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. That's good. Maybe you could practice in front of a mirror or something. Hast du so ein bisschen Arnold Schwarzenegger-like? Also. So, jetzt. Ja, wir würden jetzt Cruiser performen. Der ist schon draußen, das Lied, und nachher noch ein unreleased Shit. Der kommt Ja. bald. Okay. Sind ihr ready, Jungs? Machen wir ein bisschen Lärm, ja? Directed by Jenny. Okay. Ey, what? Sag deine Pissers, ich scheiß auf den Shit. Ey. Sag deine Pissers, ich scheiß auf den. Ey. Sag deine Pissers, ich scheiß auf den Shit. Casual Fit, bald der Designer Drip. Frauen und Kechbis mit neidischem Blick. Nix mehr gut, wenn der Kormanji sippt. Hosentasche sollte voll sein von buntem Geld. Wie Passepartout, ich geh einmal um die Welt. Machst krass auf Insta, doch in echt bist ein Catfish. Fake glaubt dir nicht, weil du sowieso flexist, Baby. Party wie im Hilton. Wo verpackst du deine Päckchen seit im Viertel? Hadi, bring mir Tabak und auch Filter. Mit dich Kische Rapper wird's immer schlimmer. Der Umsatz, der Paycheck wird teilt mit der Fam. Deine Bitch steht auf der Bling und auf der Orientin. Augen vom Lion auf der Titel vom Champ. Beite von anderen ist plötzlich im Trend. Cruisen im Porsche, machen Besuch bei dir daheim. Pull up mit dem Green nicht allein. Was für Strap in dein Gesicht? Ganz sicher nein. Morgen fick auf Kugeln ein Blei. Cruisen im Porsche, machen Besuch bei dir daheim. Pull up mit dem Green nicht allein. Was für Strap in dein Gesicht? Ganz sicher nein. Morgen fick auf Kugeln ein Blei. Pull up mit dem Isma nicht allein, was für Sushi, bring mir Kebab und Chai. Harami Style, du Muschi, du Peach, ich will Socken und ficke Milan Gucci Boutique. Bros, ich bin cozy, sie ist Homie, geht blowy. 777 Lunge brun so wie Schoki, Blueberry Mints, die Chaya ist spitz und sie hängt nebendran auf dem Beifahrersitz, Augen blue so wie Crips. Chillig, mach mit, Model die Foot so wie Gigi Hadid. Du merkst, dass ich ernst mache, gib Gas wie Verstappen, Pelzmantel mit der fette Kette von Versace, Ziggy und Kaffee, Cappuccino in schwarz und der Kurmanji Flow ist im Kino am Start. Es geht um Prinzip, darum Haare auf Ziffer. Jage die Milli und die Krone unter Ziffer. 7-6 Philly, doch am Ballen wie Clippers. Dein Schatz wird abgezogen, so wie Givenchy Stickers. Outfit sitzt, para okay. Magen voll, Kaffee Karaoke. Sie wollen noch mehr von dem Kriminell sehen. Blau-schwarz, international. Ich will Light Skin Hoes, so wie Migos Offset. Raum voller Rauch schmeckt nach Eau de Toilette. Cruisen im Porsche, machen Besuch bei dir daheim. Pull up mit dem Green nicht allein. Was für Strap in dein Gesicht? Ganz sicher nein. Morgen fick auf Kugeln ein Blei. Cruisen im Porsche, machen Besuch bei dir daheim. Pull up mit dem Green nicht allein. Was für Strap in dein Gesicht? Ganz sicher nein. Morgen fick auf Kugeln ein Blei. Hey.